Hallo! Heute zeige ich Ihnen, wie Sie in Senector Stage im fortgeschrittenen Modus das Objektwerkzeug benutzen. Wenn wir ein Objekt in der Szene auswählen, erscheint planar zum Untergrund, auf dem es platziert wurde, dieses Werkzeug. Darin sind verschiedene Teilwerkzeuge ausgerichtet. Diese sind alle dazu da, um das Objekt zu rotieren, zu bewegen oder zu skalieren. Fangen wir mal mit dem einfachsten an. Wenn Sie das in der Mitte anfassen, können Sie das Objekt verschieben. An allen Ecken befinden sich Greifer zum gleichmäßigen Skalieren. Das heißt, wenn Sie dort greifen und dann jetzt ziehen, wird das Objekt so skaliert, dass die Seitenverhältnisse alle noch gleich bleiben. Wenn Sie allerdings stattdessen die Greifer an der Seite verwenden, wird nur in diese entsprechende Richtung skaliert. Für eine Skalierung in der Höhe gibt es diesen Greifer hier drüben. Ebenfalls hier draußen finden Sie einen Greifer, um das Objekt in der Höhe zu verschieben, bzw. im Abstand von der Präsentationsfläche. Außerdem können Sie das Objekt in alle drei Richtungen drehen. Hier oben links finden Sie einen Greifer, um es um sich selbst zu drehen. Hier, um es zu neigen. Und hier, um es zu kippen. Alle diese Veränderungen werden standardmäßig auf diesem Grid, welches Sie auf dem Boden sehen, durchgeführt. Das ist gerade dann optimal, wenn man Objekte aneinander ausrichten möchte. In unserem Fall wollen wir es jetzt allerdings mal etwas feiner probieren. Dazu können Sie bei jeder dieser Aktionen die Steuerung-Taste gedrückt halten. Dadurch ist das Skalieren, Rotieren und Bewegen 10-mal so fein möglich. Für jedes Objekt können Sie die Werte für die Position, Größe und Rotation im Raum in seinen Eigenschaften sehen. Wählen Sie dazu das Objekt aus und wählen Sie Objekteigenschaften oder doppelklicken Sie das Objekt, um die Eigenschaften aufzurufen. Im Tab Transformation sehen Sie diese Felder. Position bezieht sich auf die Position im Raum entlang der verschiedenen Achsen. Die Rotation ist ebenfalls die Rotation des Objekts im Raum. Und die Skalierung ist die Größe in die jeweilige Dimension. Durch den Punkt auf Gitter begrenzen wird die maximale Position im Raum durch die Größe der Fläche begrenzt. Hier drüben sehen Sie, sie ist zu Ende, ich kann es nicht rausschieben. Manchmal ist es allerdings sinnvoll zu tun. In dem Moment stelle ich dann auf Gitter begrenzt aus und ich kann es irgendwohin frei in den Raum verschieben. Gut, das waren die Grundlagen zur Manipulation eines Objekts im 3D-Raum. Viel Spaß beim Basteln!